Wer ruft denn da so oft an? Oh, meine Mom. Ja, ich rufe später zurück. Und du schenkst ihr nicht mal Enkelkinder. Hey, du musst nur was sagen. Ich hab Cousinen. Die kenne ich schon. Ganz reizend. Vielleicht, wenn ich mal schief bin. Oh. Hi, Scotty. Das ist Hooch. Hier ist Futter, seine Leine, Spielzeug. Das ist sein Liebling, Mr. Horsey. Wovon sprichst du bitte? Hat Mom nicht angerufen? Dein Vater wollte, dass du Hooch bekommst. Er hat ihn aus dem Tierheim gerettet. Hat gesagt, es wäre fast so, als sei der alte Hooch wieder auferstanden. Ich kann mich nicht um ihn kümmern, okay? Ich bin nur unterwegs und ich versuche, mich hier immer noch zu beweisen, Mom. Komm schon. Du wirst ihn lieben. Lauf, Hooch, du bist nein, zu Hause. Aus. Hooch! Mach das! Bleib hier! Nein! Oh. Nein! Oh. Alles wird gut. Laura, seinetwegen komme ich zu spät zum Dienst. Scott, wir haben hier einen Notfall. Drei maskierte Männer. Sie fahren einen silbernen Geländewagen. Warte, silberner Geländewagen? Ich sehe sie. Nehmen die Verfolgung auf. Ja. Oh, Feuer. Wie konnte das passieren? Noch dazu? Was hat ein Hund hier zu suchen? Das ist eine lange Geschichte, Sir. Everybody needs somebody sometime. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich glaube, ich kenne da jemanden, der dir helfen kann. Erica, das ist Scott. Hi, ich lass euch beide mal allein. Jedenfalls habe ich ihn im Moment an der Backe und er ist völlig unerzogen. Gut, Sitz, Platz, gut. Wow, er benimmt sich bei jedem, nur bei mir nicht. Somebody sometime. Dad hat ihn geschrieben, bevor er starb. Lieber Scotty, ich weiß, du willst keinen Hund. Aber alles Wichtige in meinem Leben fing mit einem Hund an. Möglicherweise ist Hooch etwas aufgefallen. Das hätte ich nicht erwartet. Schaffen Sie den Hund raus. Nein! Der Hund bleibt eine tickende Zeitbombe. Er sucht nur im Wasser nach Fremdkörpern. Ich werde mich weiter voll auf Hoochs Training konzentrieren. Er macht täglich Fortschritte. Danke für die Hilfe, Hooch. Bitte entschuldigen Sie. Gehört er Ihnen? Ja, leider, muss ich sagen. Everybody needs somebody sometime.